I got some horse hands We go to push back from the car and boy Was? Hallo Lörchen, schön dass du eingeschalten hast Okay, wir haben ein neues Pferd Good girl Good girl, good girl Nichts mehr boy, girl Okay Wir müssen noch immer hier hin Um, äh, ja Mitarbeiter Ja, genau Da wollten wir jetzt noch hin Wir wollten das jetzt noch machen Für ihn hier Da gehen wir dann als nächstes hin Alles klar Ja, gell, ich hab die Strähnen gar nicht gemacht Ich würde auch noch die Strähnen zum Mändern Ja, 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 ja Gute Idee, gute Idee, Biene Gute Idee Hallo, der Ja, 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 ja Aussehen Aussehen, nein Aussehen, genau, das wollte ich noch machen Mähne Oh, mach mal dir Richtige, schöne Frauenmähne Oh, nice Richtig schöne Frauenmähne Und dann in weiß, oder was Oh Weißes, weißes, edles Pferd Oder eher geflochten So geflochten weiß Naja, weiß würde ich nicht sagen Das ist ja ein schönes Pferd So ein bisschen gefärbt Ja, sowas hier Dann so Oh, warte mal Ah, ja, jetzt Nein Nein Bloß nicht Dreadlocks Ja, Mann Dreadlocks Nein Also ich würde schon sagen Hier geflochten Und Aber nicht weiß Ich weiß nicht Weiß sieht nicht so gut aus So Schwarz auf weiß Das ist nicht schlecht Ja, ja, genau so Dann hat sie so weiße Spitzen Ja, genau Perfekt Ah, yeah Jetzt noch den Schweif Natürlich für eine Dame gehört sich Dass er geflochten ist Und dann auch so Ähm Schwarz auf weiß Ah, nein Schwarz auf weiß Hier So Also ein bisschen weißes Schwänzchen Nice Dreadlocks Hinten auch Dreadlocks Okay Okay She-Ra ist fertig Okay She-Ra It's a good horse Okay Dann zeig mal, was du drauf hast Vorsicht Hey Okay, girl Dann zeig mal, was du drauf hast Und los geht's Das ist natürlich jetzt nicht mehr so schnell wie Gizmo She-Ra muss jetzt erstmal eingeritten werden Sieht ein bisschen seltsam aus Ich weiß nicht Vielleicht ändere ich das nochmal mit dem hinteren geflochtenen Schwanz Ja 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 Okay Okay Somebody please help me Hey, you Hey, was ist denn? Gotta help me Ja Some fellas broke into our place I got away, but I got my wife Please, mister I gotta do something Okay, was gibt's denn Alright, where is she? It's a sack there in the swamp By the water Okay Go on, see if you can find the law Do what I can Yep Hey Opa Easy Whoa Yep Jetzt muss ich auch noch irgendjemand retten Wo ist die denn jetzt? Ah, da ist das Oho Was ist denn da los? Oh, oh, oh Okay, alles klar Räumen wir auf So sieht's aus Freunde So sieht's aus Alles gut Gut Aufstehen Und raus Ja Kann ich machen Kann ich machen Ich mein, ich hab ja auch hier Sauerei veranstaltet Alles gut Ab Also gut Oh, ab ins Wasser mit euch Ja, ja Alles gut Lady Alles gut Ey, warte mal Was liegt da? Liegt da nicht so ein Da liegt so ein Zigarettenbildchen Glaub ich Ja, okay So, zufrieden? You're all right now, ma'am It's over Let's hope my heart And another guardian angel like you There's some money I put away in the sack there It ain't enough But please, take it Okay Und wo liegt das Geld? Ich brauche aber eher das hier Das Zigarettenbildchen Das Okay, ich wollte nur das Zigarettenbildchen Haupttierköhler Hä? Wo ist das Geld? Der Angel? Nö Hä? Das ist ein Hut Das ist bestimmt das Dieser, dieser Äh, Raubtierköhler Aber damit kann ich nichts anfangen Ich dachte Geld Oder ist er hier unten drunter? Das kann natürlich sein Nö Unten drunter ist nichts Nö Nö Dein Raubtierköhler Brauche ich nicht Wo ist mein Pferd? She-Ra Nö Ja Braves Mädchen Okay Nö Ich will doch Was will die denn? Ach, jetzt muss ich das auch noch machen Das geht jetzt natürlich nicht weg Solange zeigt es nicht mein Ding an Hä? Ach, der Sack Jetzt Da ist es Danke für die 50 Dollar Wo ist das Mädchen jetzt schon wieder? She-Ra Spaziert da hinten rum Komm Was? Was war das gerade? Achso Die haben ein paar Pflanzen sammeln Oh Langsam dämmert's Was? She-Ra Echt schlimm mit dir Komm Hey Komm schon Ich verkaufe dich wieder Wenn du nicht auf mich hörst Hey Du musst auf mich hören Ich bin jetzt dein neues Herrchen Ah Ja Jetzt was zu essen Nächstes Mal kommst du gleich Wenn ich rufe Ja Oh, ist bald Alright, girl Ja Wir brauchen noch Wir brauchen noch eine Weile Bis wir verbunden sind Ich weiß Alles gut Bei den anderen hat es auch lange gedauert Ja Ja Let's go Machen wir für den Zauberer wieder was, oder? Ich glaube schon. Oh, Junge, ist der schnell. Hey. Good girl. Hey, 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 hey. Kann aber Gas geben. Hey, leckt mich am Arsch. Schnelles Pferd. Und er holt sich auch richtig schnell. Ja. Jetzt sind wir mal wieder in der Stadt hier. Dass wir kein Kopfgeld haben, ist ja alles. Wir haben ja die ganze Stadt auseinander genommen. Oh. Oh. Hopp. Oh. Ein Kopfgeld können wir hier auch gleich holen. Aber jetzt machen wir erstmal hier. Braves Mädchen. Schön dableiben, ja? Nicht wieder spazieren laufen. Okay. 25 Dollar. Ach, dafür mache ich mir doch nicht die Hände schmutzig. Okay. Was habe ich denn für Kopfgeld? Lass mal sehen. Ah, noch einmal in New Hannover. Das ist mir egal. Okay, lass mal hören. Wo kriege ich schwarz gebrannten? Sehr schön. Dann bringen wir den schwarz gebrannten, dann kann der seine Liebesmaschine anschmeißen. Okay. Okay. Okay, erstmal gucken. Ah, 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 da. Lesen. Brücke in der Blue Water Marsh. Nördlich von... Blue Water Marsh. Blue Water. Nördlich von St. Louis. Achten Sie auf den Wagen Richtung Süd. So hat viele Flaschen mit schwarz gebrannten. Seien Sie vorsichtig. Okay. Wollen wir mal auf die Karte gucken. Oh, hier ist auch eine fremde Person. Ach, hier ist wieder alles auf einmal. Hier ist der schwarz gebrannte. Okay, alles klar. Da gehen wir gleich hin. Hier unten ist auch wieder was. Alter. So viel Zeug wieder zu machen. Na, das ist klar. Also wir haben jetzt eine Ahnung, wo der schwarz gebrannte ist. Gehen wir noch ganz kurz gucken, was... Was ist hier wieder? Ja. Wenn ich sowieso gerade hier bin, dann kann ich das ja machen. Aber... Ja, sonst reite ich jetzt wieder hier weg und dann... Muss ich wieder hierher reiten. Das ist ja Quatsch. Hoppa. Was zur Hölle? Okay. Hey. Hey, Leute. Was macht ihr denn da? Ähm... Hallo? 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 Haha. Huh. Ja, das ist ein. Was machst du, Stauber? Sie haben bauten Kostas für uns in der Stadt. Und wir können nicht in der Stadt nachher kommen. Ich sage, Herr, vielleicht können wir uns ein Fools ein Verwanderung machen. Wir sind nicht so schlecht, überhaupt für ein Dorky. Shut up, du Pasty-Face-Strieker-Pist! Ja, ich habe hier mit dir! Enough! Du bist ein Verwanderungsverwanderung, was du willst. Vielleicht können wir in der Stadt und nehmen die Kostas für uns. Oh Mann, okay, Fandos-Plakate abreißen, alles klar. So gut, wo finden wir denn die ganzen Fandos-Plakate? She-Ra! Okay, Fandos-Plakate abreißen. Okay, wo sind die? Haben wir irgendwo hier eins? Ähm, also? Hey, I need to get to that poster behind you. Would you move a little? Heh, I will not. Deputy put up plenty, go get one of those. Verpiss dich, Mann. I need that poster. Oh, I move, alright. How's this for moving? Hey, hey! Was hast du vor, alter Mann? Hoppam! Gute Nacht. So. Ja, mit meinem Hut. Und das machen wir mal weg hier. Zack. Ein Fahndungs-Plakat weg. Sehr schön. Eins von fünf. Okay. Hallo. Hallo. Das ist ja noch eins. Warte mal, kann man die auf der Karte sehen? Oder? Ist nur eins, oder? Wahrscheinlich in jeder Stadt muss ich jetzt eins wegmachen, oder? Stimmt hier auch. Oder, Bro? In Saint-Denis und... Ich muss erst mal was essen hier. Ah, falsch. Hallo? Essen? Ja. Alle in Rhodes. Also, alle hier, ja? Da muss ich hier mal ganz genau gucken. Ah, da ist das Nächste. Okay. Ah, nein, stimmt. Alles gut. Okay. Das war das Zweite. Na, natürlich. Gucken, wo das Nächste ist. Richtig ist hier auch noch eins. Turn left. Okay. Die arbeiten hier ganz gut. Na, komm. Wir müssen noch ein bisschen lernen. Hier miteinander zu arbeiten. Hey, du bist okay, Frau. Hat jemand gesehen? Gabby. Hä? Partner? Was geht? Hallo. Okay, hier ist keins. Da ist auf jeden Fall noch irgendwo eins rumsteil. Was ist er? Er sucht noch immer nach Gavin. Echt jetzt? Hey! Hey! Someone must have seen an Englishman. Really funny he is. Hallo. Have you seen Gavin? You still haven't found him? No. But I won't give up. He's lost. One morning. I just woke up and he wasn't there. Someone must have taken him. Oh. Maybe he just left. Gavin? No. No. We were best mates. Okay. We were really best mates. Okay. Alles klar, dann viel Glück. Gavin! Was du schon noch finden. I am so worried. Hey! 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 I'm gonna need that poster off you. Give it up. That ever worked before. Poster's mine, fella. Ah. Hey! Hey, Kumpel. Was I not sufficient to sleep with you, Mr. Oh! Alter! Oh, blöder Drecksack! Ah, toll. Ja, der Sheriff kommt. Brauche ich jetzt auch noch denn... Der Scheißkerl hat auf mich geschossen. Okay. Ich bin weg. Ich bin weg. Erstmal bin ich wieder weg. Komm schon. Verdammt. Du bist ja ein bisschen braun, sehe ich gerade. So bist denn du braun? Du bist doch schwarz. Mal kurz mal ein bisschen striegeln vielleicht. Kopfkipp 15. Du willst mich doch verarschen. Nee, jetzt nicht. Das magst du nicht, oder was? Wer mag nicht gebürstet zu werden? Ja. Ja. Öh. Magst du wirklich nicht? Okay. Toll. 15 Dollar Strafe. Nur, weil ich dieses blöde Ding holen will. Oh, scheiße. Aufpassen. Da reitet der Sheriff. Okay. Morgen. Morgen. Ich muss zur Bank. Äh, zur Post. Okay. Da ist noch eins. Hallo. Vielleicht ist es besser, wenn ich eine Maske aufziehe. Jetzt. Also nicht die, sondern... Ja, die. Dann kann man mich schon nicht erkennen. Alles klar. Sehr schön. Jetzt noch eine. Du musst doch aufpassen. Ah, ein bisschen Trouble, nur ein bisschen Hey, na? Hey, hey, it's good to see you again, friend How you keepin'? Oh, I'm miserable Because of the leg? Oh, no, I'm used to the leg I mean, I've been without it a whole lot longer than I was with it Nah, it's a people Yeah, a bunch of nasty, miserable peasants I gotta share this place with Why don't you leave? Leave? Well, I live here They're my nasty, miserable people I've been hating on them for so long If I forgot to hate them, I wouldn't know what day it was And with you Man, you ought to get out of here and you ought to stop coming back Aber nicht sehr nett Na ja Okay, wo hab ich... Wo könnte noch eins sein? Na, komm, wir gehen unsere Strafe zahlen, dann lassen sie auch uns in Ruhe Na, ist cool Ey Was ist denn? Blöder Hund da, echt Fällt mich da die ganze Zeit an Oh, ist der letzte Steckbrief Oh, nein, nein Alles cool Ihr kennt mich nicht Okay Hallo Jo Jo Okay, ja, alles klar Nein, mach die Maske weg Okay Hier Kopfgeld So 15 Dollar Alles cool Jetzt muss ich nur den letzten Den letzten Den letzten Steckbrief Das gibt's doch einfach nicht Wo soll der sein? Warte mal Hier oben war ich noch nicht Alles cool